Selena Gomez, trinkt sie nach Biebs und Traute X27, Verlobung etwa zu viel? Ertränkt sie ihren Kummer jetzt in Alkohol? Für Selena Gomez, 25, dürften die letzten Tage alles andere als einfach gewesen sein. Nachdem wild spekuliert wurde, dass Jex Justin Bieber, 24, seiner neuen Hailey Baldwin, 21, einen Heiratsantrag gemacht hat, bestätigte der kanadische Sänger am Montagabend via Social Media selbst die verzückenden Verlobungsnews. Während die Fans des Pärchens völlig außer Rand und Band sind, stößt Sel die Neuigkeit bitter auf. Setzt sie vor lauter Frust jetzt etwa ihre Gesundheit aufs Spiel? Mit erhöhtem Alkoholkonsum ist nicht zu spaßen, vor allem nicht, wenn es um die Sängerin geht. Aufgrund ihrer Lupuserkrankung musste sich die 25-Jährige im letzten Jahr einer lebensbedrohlichen Nierentransplantation unterziehen. Seither sind alkoholhaltige Tröpfchen für sie tabu eigentlich. Ihr gebrochenes Herz scheint sie jetzt nämlich zum Anlass zu nehmen, ihre goldene Regel zu brechen. Hollywood-Liefe habe die Good For You-Interpretin nach Instagram-Enthüllung im Four Seasons Hotel in New York City tief ins Glas geschaut und mehrere Schnapsshows gegönnt. Jetzt meldete sich ein Insider gegenüber Radar Online zu Wort: Selena spielt mit dem Feuer. Sie braucht dringend Hilfe, bevor sie in einen Teufelskreis gerät, der sie umbringen wird, sorgte er sich. Auch ein Rheumatologe äußerte sich zu den potenziellen Folgen, die Sels Griff zur Flasche nach sich ziehen könnte. Die Tatsache, dass sie gerade sehr viel trinkt, kann nicht nur die Nebenwirkungen ihrer Lupuserkrankung erhöhen, sondern in ihrem Fall sogar lebensbedrohlich sein, warnte er.